Ich lese aus dem Johannesevangelium, aus dem 21. Kapitel, die Verse 1 bis 14, nach der Übersetzung Martin Luthers von 2017. Danach offenbarte sich Jesus abermals den Jüngern am See von Tiberias. Er offenbarte sich aber so: Es waren beieinander Simon Petrus und Thomas, der Zwilling genannt wird, und Nathanael aus Kana in Galiläa und die Söhne des Zebedäus und 2 andere seiner Jünger. Spricht Simon Petrus zu ihnen: Ich gehe fischen. Sie sprechen zu ihm: Wir kommen mit dir. Sie gingen hinaus und stiegen in das Boot, und in dieser Nacht fingen sie nichts. Als es aber schon Morgen war, stand Jesus am Ufer, aber die Jünger wussten nicht, dass es Jesus war. Spricht Jesus zu ihnen: Kinder, habt ihr nichts zu essen? Sie antworteten ihm: Nein. Er aber sprach zu ihnen: Werft das Netz aus zur Rechten des Bootes, so werdet ihr finden. Da warfen sie es aus und konnten es nicht mehr ziehen wegen der Menge der Fische. Da spricht der Jünger, den Jesus lieb hatte, zu Petrus: Es ist der Herr. Als Simon Petrus hörte, es ist der Herr, da gürtete er sich das Obergewand um, denn er war nackt, und warf sich in den See. Die anderen Jünger aber kamen mit dem Boot, denn sie waren nicht fern vom Land, nur etwa 200 Ellen, und zogen das Netz mit den Fischen. Als sie nun an Land stiegen, sahen sie ein Kohlenfeuer am Boden und Fisch darauf und Brot. Spricht Jesus zu ihnen: Bringt von den Fischen, die ihr jetzt gefangen habt. Simon Petrus stieg herauf und zog das Netz an Land, voll großer Fische, 153. Und obwohl es so viele waren, zerriss doch das Netz nicht. Spricht Jesus zu ihnen: Kommt und haltet das Mahl. Niemand aber unter den Jüngern wagte, ihn zu fragen: Wer bist du? Denn sie wussten, es ist der Herr. Da kommt Jesus und nimmt das Brot und gibt's ihnen, desgleichen auch den Fisch. Das ist nun das 3. Mal, dass sich Jesus den Jüngern offenbarte, nachdem er von den Toten auferstanden war. Bleibt mal noch gerade dran, Carola. Sag mal, wir haben ja jetzt gerade so ein bisschen was von einer nächsten Erscheinung Jesu bei seinen Jüngern gehört. Wir haben gerade ein wunderbares Lied gesungen über Hoffnung. Da ist auch die Osterhoffnung mit drin. Wie steht es denn so um deine Osterhoffnung? Ist die immer ungebrochen? Ich meine, Ostern ist ja noch gar nicht lange her, 4 Wochen, ja. Ist die immer ungebrochen da, zweifellos und ermutigt dich Tag für Tag aufs Neue? Oder gibt es auch andere Momente? Klar, 24 Stunden am Tag, aus jeder Phase meines Lebens. Nein, natürlich nicht. Und ich habe da gestern auch schon kurz mit meinem Mann drüber gesprochen. Es wäre total falsch, wenn man das sagen würde, wenn man auch als überzeugte Christin sagt, klar, immer und so weiter und so fort. Wenig, manchmal, ab und zu, wenn ich ganz, ganz ehrlich bin. Ich habe einen ganz tiefen Glauben, da stehe ich auch dazu, aber da gibt es so viel anderes, das überdeckt es. Das überdeckt es? Ja. Was wäre das mal so als Beispiel? Was überdeckt dann und was ist dann auf einmal stärker als diese doch wunderbare Auferstehungshoffnung? Der Alltag. Der Alltag. Einfach der Alltag, morgens um 6 aufstehen, zur Schule hetzen, schnell kopieren, Kopierer geht nicht, in die Klasse, 7 Kinder fehlen, Hausaufgaben nicht gemacht und dann noch an die Hoffnung denken, nee. Ist nicht, ne? Ist schwierig, ja? Würdest du schon so sagen, ja? Ja, ja. Was holt dich denn dann wieder zurück in die Hoffnung? Hättest du da noch eine Idee? Wenn ich es tatsächlich schaffe, runterzufahren, und das ist teilweise tatsächlich im Rallye-Unterricht, also ich darf ja im Rallye-Unterricht nicht missionieren und das ist auch okay, aber gerade wenn in der Oberstufe dann so spannende Themen sind, sehr kritische Themen sind und ich dann gefragt werde, Frau Gollan-Bliss, wie ist bei Ihnen? Okay. Dann stehe ich dazu
Und die Kinder wissen, ich bin irgendwie eine ganz normale Lehrerin, das habe ich auch hier schon häufiger gesagt, so mit allem, was dazugehört. Ich gehe auch mal in die Kneipe und so weiter und so fort. Aber dass ich dann sage, ja, ich stehe zu meinem Glauben und ich stehe dazu, und was mir immer ganz wichtig ist, ist mein Lieblingsvers Römer 8, 38, 39, den ich nicht auswendig zitieren kann, aber von diesem Grundgedanken, nichts kann mich trennen, nichts kann dich trennen von der Liebe Gottes. Und das hält mich trotzdem immer wieder. Danke dir. Wir zoomen mal ein bisschen in den Text rein, den du gerade gelesen hast, und der könnte auch was mit dem Thema Alltag zu tun haben und einer nicht vorhandenen Hoffnung. Okay, gucken wir mal. Ich bin gespannt, danke. Danke dir. Ja, da standen sie jetzt also, die Jünger. Und die Jünger waren ja noch gar nicht so lange von dem Ostergeschehen entfernt. Es ist ja so, dass sie Jesus erlebt haben. Ja, sie durften ihre Finger sogar in seine Wunden legen. Jesus hatte sich ihnen schon gezeigt. Sie waren voller Osterhoffnung. Die Osterhoffnung, das Ostergeschehen ist noch nicht lange her. Und dann ist aber doch irgendwie die Euphorie über das Ostergeschehen, so scheint es mir, ein bisschen abhanden gekommen. Die ist nicht mehr so ganz spürbar in diesem Text. Es ist ja irgendwie für sie auch alles so anders. Jesus ist nicht mehr so präsent wie vorher, vor der Kreuzigung und Auferstehung. Da waren sie irgendwie ganz normal mit ihm unterwegs, wie man mit Menschen unterwegs ist. Und jetzt auf einmal ist er immer irgendwie so weg. Und dann ist er mal wieder da und dann ist er mal wieder weg und dann ist er mal wieder da, und das verwirrt. Damit scheinen sie nicht so ganz klar zu kommen. Und so ist es nicht verwunderlich, dass auf einmal der Zweifel wieder da ist. Es ist ja so, dass der Zweifel die Jünger über die ganzen 3 Jahre begleitete. Der Zweifel war nie ganz weg. Die Jünger waren nie ganz zweifellos. Und auf einmal scheint es so, als wäre es wieder da. So ein Zweifel von Nathanael ganz am Anfang, ne? Der sagte, boah, Jesus, aus Nazareth, was kann aus Nazareth schon Gutes kommen? Geh weg. Dann sind sie wieder da, die Zweifel. Und von ihrer eigentlichen Mission, nämlich Menschen vom Reich Gottes zu erzählen, dass das Reich Gottes nah herbeigekommen ist, von der Mission sind sie irgendwie abgekommen. Das machen sie jetzt doch nicht mehr so richtig. Man könnte fast sagen, sie werden nostalgisch. Sie drehen sich um und stellen fest, das Leben früher war eigentlich auch ganz nett. Also gehen wir doch wieder dahin zurück. Früher war alles besser. So erscheint mir die Bewegung, der Move, den die Jünger da gerade machen. Sie gehen zurück und fangen an, in ihrem alten Beruf zu arbeiten, als Fischer. Wenigstens etwas, was wir können. Wenigstens etwas, was wir gelernt haben, wo wir wissen, Mensch, Netz, Boot, Rudern, Segel setzen, das können wir. Das geht irgendwie. Nach vorne denken, den Menschen irgendwie weiter von Jesus zu erzählen, das geht nicht. Die Zukunft erscheint mir in diesem Text hoffnungslos zu sein, und die Vergangenheit, das Gestern, scheint hoffnungsvoller zu sein als das, was vor ihnen liegt. Kennen wir vielleicht manchmal, dass wir irgendwie so reflexhaft sagen, früher war besser, lass uns das machen, was wir früher gemacht haben. Früher ging das alles, heute, Zukunft, schwierig. Und sie gehen fischen. Sie gehen ins Gestern. Und total erfolgreich. Nicht.
gar nicht. Sie fangen nichts. Noch nicht mal das, was sie gelernt haben, so scheint es, können sie noch. Das Gestern war wohl doch nicht so erfolgreich oder in dem Moment nicht so erfolgreich. Irgendwie geht gar nichts mehr. Es funktioniert nicht. Und trotz der Ostererfahrung, trotz der 3 Jahre Jüngerschaftsschule, trotz dessen, wie Jesus sie geprägt hat, wird es in ihrer Seele Nacht. Das Johannesevangelium hat eine symbolisch sehr aufgeladene Sprache. Na, wer so das Johannesevangelium liest, der wird ganz viele Dinge feststellen, die haben einen doppelten und einen dreifachen Bezug und eine Bedeutung. Es ist ganz spannend, das zu lesen. Und wir können eigentlich davon ausgehen, wenn im Johannesevangelium von Nacht und Finsternis die Rede ist, dann ist das nicht nur ein Tageszustand, also Tag und Nacht, sondern da ist da mehr mit gemeint. Da ist auch ein seelischer Zustand gemeint. Es geht mehr als um ein 24-Stunden-Prinzip. Es geht um die Nacht in ihrer Seele. Es ist ein Bild des inneren Zustandes der Jünger. Es ist eine Beschreibung vom Ende ihrer Hoffnung. Es ist eine Beschreibung vom Ende ihrer Kraft. Es ist eine Beschreibung vom Ende ihres Lateins bzw. ihres Aramäisch. Es ist eine Beschreibung vom Ende all dessen, was sie meinen zu sein. Es ist einfach Nacht. Und Nacht ist keine schöne Erfahrung. Es ist der Moment der totalen Entmutigung, der Moment des Zweifels. Ja, wir haben Jesus erlebt. Wir haben erlebt, wie er Tote auferweckt hat. Wir haben erlebt, wie er Menschen satt gemacht hat. Wir haben ihn reden hören, aber jetzt ist da nichts mehr. Vielleicht kennst du auch solche Momente der Nacht. Vielleicht hast du auch Erlebnisse mit Jesus gehabt. Und wenn ich dich fragen würde, wie sie ausgesehen haben, könntest du mir sogar darauf antworten. Du könntest mir sogar sagen, ja, damals auf der Konferenz, da habe ich ein ganz intensives Erleben mit Jesus gehabt. Oder hier habe ich vielleicht sogar eine Heilung erlebt. Oder da habe ich erlebt, wie Menschen selber zum Glauben gekommen sind. Aber jetzt ist da einfach so eine unfassbare Leere. So eine tiefe Nacht der Hoffnungslosigkeit. Das ist eine tiefe Erfahrung des Glaubens. Und die Nacht, die dunkle Nacht der Seele, so erscheint es mir, gehört mit zum Glauben dazu. Da haben Menschen mal irgendwann eine Erfahrung mit Jesus gemacht und auf einmal sind sie in einem Tal angekommen, das sie sich selber nicht ausgesucht haben. Das ist eine Erfahrung, die sich durch die Kirchengeschichte hindurchzieht. Es sind diese Momente, die kommen und die dich überfallen. Und über die dunkle Nacht der Seele schreibt zum Beispiel auch ein Mystiker aus dem 16. Jahrhundert, der Johannes vom Kreuz. Johannes vom Kreuz war mit Vollblut dabei und hat angefangen, die Kirche in Spanien zu reformieren. Und sein ganzes Vorhaben, sein geistliches Vorhaben hat ihn ins Gefängnis geführt. Wurde eingekerkert, wurde gequält, wurde gefoltert. Und es zieht ihm innerlich den Boden unter den Füßen weg. Und das beschreibt er in eben seinem Gedicht, das könnt ihr mal googeln, lese ich jetzt nicht vor, aber das beschreibt er in seinem Gedicht, die dunkle Nacht der Seele. Die dunkle Nacht der Seele. Eine ganz tiefe Glaubenserfahrung, die ihn nachhaltig geprägt hat.
Die dunkle Nacht der Seele. Entmutigung. Etwas, was wir nicht haben wollen, erstmal. Aber ich glaube, etwas, was wichtig ist. Etwas, was wichtig ist und wo uns Jesus dann auf eine ganz neue Art, die wir vorher so noch nicht erlebt haben, begegnet. Ich glaube, dass die dunklen Nächte wichtig für unser Glaubensleben sind. Und dass Glaube nicht immer etwas zu tun hat mit Happy, Clappy, Sunnyshine. Und alles wird gut, wenn du nur an Jesus glaubst. Und das Leben fühlt sich an, als würdest du immer 2 Zentimeter über dem Boden schweben. Das ist nicht die Erfahrung, die ich gemacht habe und die viele, viele, viele andere Menschen vor uns gemacht haben. Aber es bleibt nicht bei der Entmutigung, es bleibt nicht bei der dunklen Nacht der Seele. Dabei bleibt es nicht in unserer Geschichte. Denn zweitens, Jesus steht schon da. Am Ende der Nacht wartet Jesus. So heißt es hier. Als es aber schon Morgen war, stand Jesus am Ufer, aber die Jünger wussten nicht, dass es Jesus war. Am Ende der Nacht stand Jesus. Das wissen wir, die wir von oben aus der Erzählerperspektive auf die Geschichte drauf gucken können und wir auch schon viel mehr wissen, was sich noch alles entwickelt. Aber die Jünger selber, die sind in der Situation und wissen es nicht. Die sind nicht allwissend. Während wir als Leser sozusagen allwissend auf den Text draufschauen können, sind sie mitten in der Situation und sie erkennen Jesus nicht. Und trotzdem gilt es, mitten im Dunkel ist Jesus schon da. Mitten in ihrem Dunkel und auch in meinem Dunkel, mitten in meiner dunklen Nacht, steht Jesus schon am Ufer und kein Mensch weiß, wie er dahin gekommen ist. Kein Mensch weiß, wie er sich dahin bewegt hat. Fakt ist, er stand schon da. Und auch wenn wir es selber noch nicht sehen können, wenn wir selber sozusagen in der Position der Jünger sind, so gilt aber auch für uns die Position des allwissenden Erzählers, er stand schon da. Und wer stand da? Es ist Jesus, Gott. Und wie stellt sich Gott im Alten Testament bei Mose vor? Mit welchem Namen stellt er sich vor? Jahwe. Und was heißt dieser Name Jahwe übersetzt? Ja, da streiten sich die Übersetzer, weil es so vielfältig ist. Ich bin, der ich bin. Ich werde sein, der ich sein werde. Oder auch, ich bin da. Da steht der Ich bin da Gott am Ufer. Und dann macht es auf einmal Sinn, dass da auch keine zeitliche Bestimmung im Text steht, wie er dahin gewandert ist oder so. Er ist da. Er stand schon immer da. Er war auch nie weg. Er war immer da, auch in der dunklen Nacht. Er stand da. Der Ich bin da Gott, der Ich bin da Gott, steht da und wartet auf dich. Dieser Gott, der der gleiche ist, gestern, heute, morgen und in alle Ewigkeit, der steht da. Jesus stand am Ufer. Die Pfarrerin Isolde Kahle hat mal einen Menschen begleitet, auch einen Pfarrer, der schwer an Krebs erkrankt war und unheilbar an Krebs erkrankt war, der dann auch gestorben ist. Und die erzählt über genau diesen Vers, dass Jesus am Ufer stand, folgende Begebenheit.
Manchmal hielt er, also dieser Pfarrer, seine Schmerzen nicht mehr aus. Manchmal war es für ihn kaum erträglich zu sehen, wie sich seine heranwachsenden Söhne von ihm entfremdeten. Sie kamen nicht damit klar, dass ihr einst so mächtiger Vater nun so ohnmächtig litt. Dann hielt er sich an diesem Satz fest. Als es aber schon Morgen war, stand Jesus am Ufer. Er wusste, dass er nach einer langen Nacht des Leidens und Sterbens nicht ins Nichts gehen würde, sondern dass Jesus da sein und bereits am Ufer auf ihn warten würde. Die Morgendämmerung, die Zeit der Rettung, sie würde kommen und die Nacht beenden. Dessen war er gewiss. Das Sterben würde ihn nach Hause führen, Jesus ihn freundlich empfangen. Als es aber schon Morgen war, stand Jesus am Ufer. Ein Satz des Trostes, der Zuversicht des Nachhausekommens. Er stand dann auch über seiner Beerdigungsanzeige und er steht auch auf seinem Grabstein. Als es aber schon Morgen war, stand Jesus am Ufer. Und dann springt der Petrus völlig irre ins Wasser, weil er checkt. Nicht, weil er es selber checkt, sondern weil Johannes es ihm sagt, es ist der Herr, springt dieser Petrus halb angezogen ins Wasser und rennt auf Jesus zu. Allein das Dasein Jesu bedeutet für die Jünger eine unglaubliche Ermutigung. Das ist drittens die Ermutigung. Sein Dasein ist Ermutigung. Es ist der Herr. Und dieser Herr lädt ein zum Frühstück. Spannend. Die ganze Geschichte kommt mit extrem wenig Worten aus, sondern arbeitet ganz viel mit Symbolen, mit Handlungen, mit einer ausgestreckten Hand. Und diese ausgestreckte Hand ist das Frühstück. Und da erwartet Jesus die Jünger nicht mit Vorhaltungen. Petrus, wie konntest du mich verraten? Am Lagerfeuer. Oder ihr Jünger, warum seid ihr weggerannt wie die Hasen? Ich hätte euch so sehr gebraucht. Warum seid ihr ständig eingeschlafen? Könnt ihr nicht einmal wach sein, wenn ich euch brauche? Ständig pennt ihr im Garten Gethsemane ein. Ich fühle mich einfach nur noch einsam. Also ganz ehrlich, wenn ich das erlebt hätte, was Jesus in den Stunden vor seiner Kreuzigung erlebt hat, nicht nur an Schmerzen des Kreuzes, sondern an Schmerzen des Verlassenswerdens von seinen engsten Freunden, was die alles getrieben haben mit ihm. Also ich hätte schon so eine kleine Wut in mir parat. Und Jesus gar nicht. Jesus macht keine Vorhaltungen, lädt sie ein zum Essen, lädt sie ein, mit ihm Gemeinschaft zu haben, aber lässt auch die Sachen nicht einfach so Schwamm drüber passieren. So. Nein, er arbeitet auch hier weiter seelsorgerlich mit starken Symbolen. So hat er ein Lagerfeuer entzündet. Ich habe hier mal so ein kleines Lagerfeuer mitgebracht. Ne? Es ist ein anderes Lagerfeuer. Es ist ein Kohlenfeuer. Und das Kohlenfeuer kommt in der ganzen Bibel nur zweimal vor. Es gibt sonst kein Kohlenfeuer in der Bibel. Vielleicht wisst ihr das, habt das schon mal gehört. Das Kohlenfeuer kommt einmal vor, als Petrus Jesus verleugnet. Da wird auch von einem Kohlenfeuer geschrieben. Und das andere Mal kommt es vor, genau in unserer Geschichte. Es ist das Lagerfeuer der Hoffnung, ein Kohlenfeuer der Hoffnung. Es kommt nur zweimal vor. Einmal ist es der Abgrund, das Ende aller Hoffnung, und einmal ist es der Beginn aller Hoffnung. In der Asche des Versagens von allen, es ist nicht nur Petrus, der versagt hat, es haben alle versagt. In der Asche ihres ganzen Versagens lässt Jesus eine neue Hoffnung entstehen, ein neues Feuer, eine neue Zukunft. Es ist nicht vorbei.
Das letzte Wort ist noch nicht gesprochen. Da, wo die Asche vielleicht schon erkaltet ist, wo es nur noch Staub ist, da schafft Jesus etwas Neues. Aus dem Nichts, aus allem Nichts schafft Jesus etwas Neues. Das ist Gott. Das kann nur Gott. Gott braucht nicht nichts. Er braucht nur Asche. Und daraus kann er etwas Neues entstehen lassen. Das tut er hier. Aber gleichzeitig ist mit der Asche des erkalteten Feuers auch klar, es ist vorbei mit aller Initiative des Petrus. Es ist vorbei mit all seinem Können. Es ist vorbei mit all seiner Ideenkraft. Und auch in dieser Geschichte ist es ja so, dass die Ideen des Petrus im Nichts verlaufen. Er geht fischen und fängt nichts. Auch wieder so eine Initiative, die ins Leere läuft. Und die Jünger lernen, es ist Jesus, der ihnen schon Fisch bereitet, obwohl sie ja nichts gefangen haben. Habt ihr darüber schon mal nachgedacht? Dass Jesus einen Fisch brät, obwohl kein Fisch da war? Wo hat er den Fisch her? Und er war auch nicht im Boot. Hat er geangelt? Ich weiß es nicht. Er brät Fisch, den die Jünger nicht gefangen haben. Er hat Brot, was die Jünger nicht gebacken haben. Er hat Feuer, was die Jünger nicht angezündet haben. Das ist Jesus. Und so braucht Jesus nicht viele Worte. Seine Nähe und seine Gegenwart, die reichen aus. Bei ihm, in ihm sind die Jünger gehalten. Bei ihm, in ihm sind auch wir gehalten. Sie wissen es nun, er ist da und es verschlägt ihn, so ist es im Text so schön beschrieben, es verschlägt ihnen die Worte. Sie trauen sich auch nicht groß zu fragen. Sie wissen ja alles. Und Vergebung, Liebe und Frieden stehen an diesem Strand im Raum. Wisst ihr, was ich das Allerspannendste finde? Es braucht hier keine dogmatische, wörtliche Abhandlung, die wir ja oft so feiern, Buße tun und dann musst du ein Gebet sprechen und dann kommt das und dies und jenes. Also Bekehrung wird ja oft so etwas schematisch abgearbeitet. Ja, so. Und wenn das dann alles schön schematisch abgearbeitet ist, dann steht bei den Baptisten am Ende eine Taufe, ja? Bei den Evangelischen steht eine Konfirmation oder wie auch immer. Ja? Das ist alles immer schön. Wir haben als Theologen so einen Hang dazu, schematisch zu arbeiten. Ja? Und wenn das nicht so ganz schematisch gearbeitet worden ist, dann ist das wahrscheinlich auch nicht ganz richtig. Ja, Unfug. Jesus arbeitet hier ganz anders. Er arbeitet einfach ganz stark über Symbole und seine Präsenz. Und die wirkt so krass und so stark, dass ein Petrus im weiteren Verlauf der Geschichte dann sagen kann, ja Herr, du weißt, ich liebe dich. Das ist übrigens auch im weiteren Verlauf der Geschichte nicht so, Herr Jesus, vergib mir, ich habe gesündigt, ich bin schuldig geworden. Und Jesus sagt dann, ja, ich vergebe dir. Nein, das ist einfach ein Dialog über Liebe. Liebst du mich? Ja, Herr, ich liebe dich. Liebst du mich? Ja, Herr, ich liebe dich. Liebst du mich? Ja, Mann, du weißt, dass ich dich liebe. Und damit ist der Neuanfang geschehen. Spannend, oder? Wie Jesus agiert. Da, wo Jesus ist, ist Hoffnung. Einfach dadurch, dass er da ist. Und da entsteht neues Feuer. Da entsteht neue Leidenschaft. Auch wenn wir manchmal Zeit brauchen, manchmal auch viel Zeit brauchen, um das neu zu erkennen. Apropos erkennen. Ein letzter kleiner Punkt, der Hinweis. Es braucht einen, der erkannt hat und dann hinweist. Und das ist in dieser Geschichte der Johannes. Er ist der Erste, dem es offenbar wird, dass das Jesus ist, der da draußen am Ufer wartet. Und jetzt macht Johannes etwas ganz, ganz Wichtiges.
Er springt nicht selber ins Wasser und schwimmt davon, sondern er macht seinen Mund auf und sagt, es ist der Herr. Ja? Es ist der Herr. Und das wiederum, dieser Satz, diese 4 Buchstaben, mehr macht Johannes gar nicht. Ne? Es ist der Herr, und diese 4 Worte, die veranlassen den Petrus ins Wasser zu springen und loszuschwimmen. Das ist die Aufgabe des Johannes im ganzen Johannesevangelium, ne? Dieses immer wieder Hinweisen auf Jesus. Es ist der Herr. Und das ist die Frage an dich. Vielleicht sitzt du heute hier im Gottesdienst und merkst, ja krass, ich habe Gott nochmal ganz neu erkannt. Dann möchte ich dich fragen, wem sagst du heute, morgen, ich weiß nicht wann, es ist der Herr? Und es ist ganz einfach, oder? Der Johannes macht hier keine geschichtliche und glaubenstechnische Abhandlung nach dem Motto, Petrus, guck mal, da ist der Herr, und erinnerst du dich, was wir alles mit ihm erlebt haben, und du weißt doch, was er über Wahrheit erzählt hat und überhaupt. Es ist keine Bibelstunde, der Johannes da hält, sondern es ist einfach nur der Hinweis, es ist der Herr, und dann schlägt es beim Petrus ein. Ich glaube, dass über Glaube erzählen eigentlich gar nicht so schwer ist, weil es ist eigentlich nur der Hinweis darüber, was ich gerade erlebt habe, was ich erkannt habe. Und vielleicht ist es an dir, nächste Woche irgendjemandem zu sagen, guck mal, es ist der Herr. Und es könnte sein, dass dieser Mensch dann auch auf einmal anfängt zu schwimmen zu Jesus hin und sich gerade noch schafft, das Obergewand anzuziehen und lospaddelt. Weil das ist der Heilige Geist, der das macht. Der Johannes hat nicht überzeugt. Der Johannes hat nicht mit Worten versucht, den Petrus zu bearbeiten. Sondern seine Worte wurden gefüllt durch den Heiligen Geist, durch die Erkenntnis, und die hat den Petrus veranlasst zu schwimmen. Es ist der Herr, das ist die Hoffnung, und er steht am Ufer, mitten in der dunklen Nacht, mitten in deiner Finsternis. Er wartet auf dich, es ist der Herr, von dem es heißt, ich bin da. Und das darf unsere Hoffnung sein. Es darf unsere Hoffnung sein, dass wir wissen, er ist da. Es ist der Herr, der da steht am Ufer. Amen. Hey, wie schön, dass du heute dabei bist. Was ist die eine Sache, die du dir aus dem Gottesdienst mitnimmst, und stell dir vor, was sie in deinem Leben verändern könnte? Wir lieben Jesus und Gemeinschaft mit ihm und miteinander. Und deswegen lade ich dich ganz herzlich ein, Teil von einer Kleingruppe in unserer Kirche zu werden. Alle Informationen aus der LKG Augsburg findest du hier, hier und hier. Wir ehren Gott, indem wir Geld in seine Kirche investieren. Und wir wünschen dir Gottes reichen Segen. Seine Freude, seine Kraft sei mit dir. Hab eine wundervolle, großartige, coole Woche. Ciao!